Isch auch scharf? Ja. Ebe scharf. Herzlich willkommen bei diesem neuen Video. Und ihr seht, es ist noch eine andere Umgebung als sonst. Ja, aber Meer und so. Nein, doch. Wir haben jetzt mal gedacht, ich zeige euch ein bisschen verschiedene Varianten von kühlen Getränken. Perfekt für den Sommer. Und Flo, die dritte Flasche hinter dir, die noch schütteln. Ja. Genau. Ich zeige euch mit diesen Getränken, wie man am besten selber so ein Slush Puppy machen kann. Viel Spass! Für das muss man fast Sport machen. Da haben wir jetzt Fanta, Sprite und Cola genommen. Das musst du jetzt so richtig schütteln, also gib dir Mühe. Das ist sehr wichtig. Und dann kommen die Getränke für ca. 4 Stunden ins Gefrierfach. Je nachdem, wie kalt es im Gefrierfach ist. Eine Ewigkeit später. Und der Trick ist, das Getränk rauszunehmen, bevor es ganz eingefroren ist. Durchs Schütteln hat sich die Slushy-Konsistenz gebildet. Das ist mega cool. Dadurch, dass so viel Druck in diesen Flaschen drin war, hat sich das Eis nicht zu einem Block können gefrieren. So schnell kann man sich selber ein Slush Puppy machen. Das hier ist das zweite Rezept. Für das braucht man Milch und eingefrorenen Kaffee. Die Tätigkeit, die ich hier mache, dazu muss ich eigentlich nicht viel erklären. Es erklärt sich schon von allein. Und voilà, so schnell kann man sich ein Eiskaffee machen. Dann würde ich sagen, Prost! Wir sind am Schluss angekommen. Jetzt die Frage an dich. Wie findest du da unsere verschiedenen Getränke? Schreib es bitte unten in den Kommentaren, ob du es nachher machst oder nicht. Wenn nicht, ja, bist du selber schuld. Dann verpasst du etwas. Das ist wirklich sehr einfach und es geht recht schnell. Und wenn du die nachher machst, schick uns doch ein Bild auf unserer Instagram-Seite. Hier ist sie und unten in der Infobox ist sie auch nochmal verlinkt. Denk dran, in ein paar Wochen sind wir da wieder am Schneeschaufeln und an Autoscheiben kratzen. Der Herbst ist ja nächstens schon vor der Tür. Dann würde ich sonst mal sagen, man sieht sich beim nächsten Video wieder. Also, tschüss zusammen!